Ich mag die Menschen hier zu 1902 Prozent, weil Rassismus und Diskriminierung hier keinen Platz haben. Die Zebras sind für mich wie eine Familie, weil Rassismus und Diskriminierung hier keinen Platz haben. In Duisburg fühle ich mich richtig wohl, weil Rassismus und Diskriminierung hier keinen Platz haben. Der MSV hat geile Fans, weil Rassismus und Diskriminierung hier keinen Platz haben. In unserer Arena einzulaufen ist für mich das Größte, weil Rassismus und Diskriminierung hier keinen Platz haben. Und wie immer haben wir im Kader des MSV keinen Platz für Rassismus, Sexismus und Homophobie. Also Zebras, gepflegt eskalieren statt diskriminieren. Untertitelung des ZDF für funk, 2017